Deutsch. Ja, hallo. Also das ist Miranda, frisch importiert aus São Paulo. Und er fragte mich, also wo er ansetzen soll. Was wisst ihr über Brasilien? Muss man irgendwas Geschichtliches bringen? Oder können wir ansetzen bei der Fußball-WM, bei der letzten in Brasilien? Was ist der Wunsch? Nach der Fußball-WM in Brasilien, weil da hat man ja ein bisschen mitbekommen, die Proteste und so weiter. Ja? Então, talvez os protestos durante a Copa e o que depois sucedeu. Bom, eu vou falar só em português, Sim, senão vai dar uma confusão. Claro. E eu falo frase a frase. Sim. Eu posso me lembrar também, mas não seja frase. Não sou esqueci. Continua. Bom, em primeiro lugar, boa tarde. Erstmals, hallo, guten Tag. Primeiro que é um prazer sempre conversar com jovens sobre a luta contra esse sistema podre que pode acabar com o mundo. Por isso a gente tem que lutar para acabar com ele primeiro. Es ist immer ein Vergnügen, mit jungen Leuten darüber zu reden, wie man diese verdorbene Welt irgendwie überwinden kann und eine bessere aufbauen kann und die proletarische Bewegung auch ein bisschen näher bringen kann. Bem, podemos dizer, Trotsky, antes da sua morte, escreveu uma frase que nós vivemos um período de guerras e revoluções. Isto antes da grande Segunda Guerra Mundial. Also Trotzki hat ja noch vor dem Zweiten Weltkrieg gesagt, wir kommen in eine Ära der Kriege und der Revolutionen. Claro que a luta de classes, ela tem uma unidade mundial, porém ela se expressa de forma diferente, específica e em cada país. Em momentos que alguns países têm um pico, um aumento da luta de classes e outros não. Obwohl der Klassenkampf eigentlich eine weltweite Sache ist, ist es aber auch so, dass jedes Land doch unterschiedlich weit ist im Klassenkampf. Das heißt, manchmal sind die einen sehr viel weit schon, die anderen noch nicht. Und dafür werden andere dann sehr viel schneller sein als andere wiederum. Mas é claro que nós vivemos período agora, momento deste período, onde parece que em todos os lugares a luta cresce cada vez mais. Ou, alguns anos atrás, era impossível imaginar que candidato, independente do que ele mesmo pensa, se declare socialista e tem apoio de massas como Bernie Sanders nos Estados Unidos. Aber jetzt kommt man in eine Periode, wo es wirklich so aussieht, als würde es kein Land mehr geben, wo es nicht brodelt, wo es nicht wirklich Aufstände gibt, wo man eigentlich gleichzeitig alle in Bewegung sieht. Denn vor einigen Jahren hätte man sich doch kaum vorstellen können, dass in den USA einer, der sich Sozialist nennt, ein Außenseiter, eigentlich jetzt so bekannt wird wie Bernie Sanders. E com entusiástico apoio, principalmente da juventude. Und man kann sehen, also vor allen Dingen die Jugend hält zu ihm und die Jugend ist wirklich enthusiastisch und voll dabei. Vivemos novos tempos. Und wir erleben jetzt ganz neue Zeiten. Onde inclusive, em especial a juventude, tem sede de conhecer o marxismo, a luta de classes e o socialismo. Und jetzt, nach langer Zeit, kein Interesse an Marxismus, es schien alles tot zu sein, aber jetzt wollen sehr viele Jugendliche und Jüngere
endlich wieder Marxismus, Sozialismus sehen, was ist das und das kennenlernen. E o Brasil, vou falar do meu país agora, e o Brasil que parecia que durante um período de crescimento econômico dirigido no governo por um partido reformista, como é o PT, e com o presidente Lula, e depois com Dilma, parecia que tudo ia tranquilo. Inclusive, Lula, uma vez em uma palestra para empresários, grandes empresários brasileiros, dizia que o governo dele era uma maravilha, porque os trabalhadores ganhavam, os patrões ganhavam e os banqueiros nunca ganharam tanto dinheiro quanto no governo dele. Also, Brasilien, jetzt spricht Miranda über sein Land. Ihr habt das wahrscheinlich mitbekommen, es gab eine Zeit, da gab es einen Wirtschaftsaufschwung. Man hat von Brasilien gesprochen, immer im Sinne, da geht der Aufschwung, das ist eine tolle Periode. Es gab eine PT-Regierung, also Partido Trabalhista, das ist die Arbeitspartei von Lula. Und das ist eine reformorientierte Partei, eine reformistische Partei, aber immerhin, also haben ja gesagt, wir bringen sehr viele Verbesserungen für alle. Und Lula zuerst, 11 Jahre lang jetzt Dilma Rousseff. Und Lula hat noch vor kurzem eigentlich, noch vor dem Arbeitgeberverband gesprochen und hat gesagt, es ist doch eine wunderbare Zeit, in der wir jetzt leben. Also noch nie hatten die Arbeitgeber so viel verdient, noch nie ging es der Arbeiterklasse so gut und noch nie haben die Banken auch so viel profitiert. Mas como diria Lenin, a vida ensina. Aber Lenin hat ja schon gesagt damals, das Leben lehrt uns. E o que aconteceu é que esse pequeno período de alguns anos rapidamente se transformou num pesadelo, inclusive para o Lula. Und innerhalb kürzester Zeit, das, was nur ein paar Jahre so wunderbar und florierend aussah, hat sich jetzt für uns alle und auch für Lula in einen Albtraum verwandelt. Em junho de 2013, ano antes da Copa, há uma explosão, parecido com a explosão da Turquia. Na Turquia, vocês sabem que uma coisa muito simples, muito singela, que era a proteção de um parque, parque verde, se transformou em uma rebelião nacional. Also und im Juni 2013, ein Jahr vor der WM, vor der Fußball-WM in Brasilien, kann man sagen, dass es zu einer Situation kam, eigentlich vergleichbar mit der in der Türkei, wo praktisch es erstmals diese Parkbewegung, Gezi-Park, wo es eigentlich nur um den Gezi-Park ging, um die Bewahrung des Parks, aber es hat sich in eine große Rebellion dann gewandelt, entwickelt. Obrigada. E nesse mesmo período, nesse mesmo tempo, uma luta contra a Copa, porque o Brasil tem tantos problemas sociais e a Copa do Mundo, Cup of the World, soccer, futebol. E todo mundo pensava, bom, o Brasil agora não só perdemos de 7-1 para a Alemanha, 7-1, oh my God, em futebol. Mas naquele momento, mesmo num período de crescimento econômico, se despertou, em especial na juventude, uma indignação contra bilhões de dólares gastos para realizar a Copa de Futebol e havia fome e miséria. E isto gerou protestos.
Also in eigentlich eine Zeit, 2013, wo eigentlich noch Aufschwungsphase war, wo eigentlich alle dachten, naja, es ist ja genug Geld da, aber gleichzeitig gab es enorme soziale Probleme. Und es gab Hunger. Und die Jugend hat sich empört, es war eine unheimliche Empörung da, weil angesichts der vielen Milliarden Dollar, die ausgegeben wurden für die Stadien, für all diese Infrastruktur, und gleichzeitig hatten Leute Hunger. Und da gab es richtig große Proteste. Und Miranda sagt, das war die Erwartung der Politiker, dass Brasilien zusammensteht, weil Brasilien so Fußball begeistert ist und in der Welt keine Schmach erleben wollte, obwohl er sagt, die Schmach kam. Brasilien hat 7:1 gegen die deutsche Mannschaft verloren. Aber sie haben gedacht, also die Schmach werden sie sich nicht antun, dass sie weltweit nicht wie eine Eins hinter Brasilien stehen und hinter der WM. E o que aconteceu? A Copa foi em 2014. Also Weltmeisterschaft war ja dann 2014. Mas alguns pequenos grupos de jovens, incluindo o grupo que eu participo, que é a esquerda marxista, o Left Marxist, que é a seção da corrente marxista internacional no Brasil, fazíamos protestos contra aumento nas tarifas de ônibus de 20 centavos. Und das war so in der Zeit, da hatten wir gedacht, also es gab eine große Bewegung, vor allen Dingen Jugend, aber auch die marxistische Linke, die innerhalb der PT, also marxistische Linke, wo Miranda auch ist, die innerhalb der PT sich dagegen geäußert hat und auf die Straße ging gegen, setz dich doch hier hin. Sonst siehst du ihn nicht. Ja, genau, sonst siehst du ihn gar nicht. Du lugst immer so hervor. Und es ging vor allen Dingen am Anfang gegen die Erhöhung, jetzt siehst du ihn nicht, oder wie? Gegen die Erhöhung der Fahrkarten, der Fahrtkosten. Gegen die Erhöhung der Fahrtkosten um 20 Cent. E no início, que eram poucas centenas de jovens, houve uma repressão, houve um protesto com cerca de 4 a 5 mil jovens contra esse aumento da tarifa de 20 centavos de reais. E houve uma brutal reação. Uma semana depois, centenas de milhares de jovens foram às ruas contra essa repressão e com uma palavra de ordem: não é só por 20 centavos. Also die Bewegung fing eigentlich ganz klein an und ganz schmächtig, also mit Hunderten von Jugendlichen und Linke, und dann aber wurde sie immer größer, bis sie dann 5000 Leute waren, und da kam die Polizei und hat das brutal unterdrückt. Und nach dieser brutalen Unterdrückung war die Reaktion, eine Woche später gab es Hunderte, Tausende auf den Straßen. Und die wollten nicht nur, und dann sagten sie, jetzt geht es uns nicht nur um die 20 Cent, es geht um mehr. Interessante, a presidente Dilma, que é do PT, neste momento, e tinha sido a sucessora de Lula, nesse momento tinha 67% de popularidade. E ao início de junho, ao final de junho, quando começaram esses movimentos, ela caiu para 34%, imediatamente. Dilma war damals schon Präsidentin. Und sie war noch recht populär, also 67% gab es in den Umfragen Popularität, also Beliebtheit. Und nach dieser Bewegung, also am Anfang dieser Bewegung, ein paar Wochen später, war sie bei 34. E nunca mais passou disso. Und sie wurde nie mehr, also sie hat es nie mehr überwunden. E depois, em 2014, teve eleições, o segundo mandato
Porque no Brasil existe a reeleição, é um regime presidencialista de coalizão, ou seja, nós chamamos de semi-bonapartista, porque o presidente ou a presidente tem muitos poderes. Also es ist ja in Brasilien eine Präsidialregierung, kann man sagen, und Republik. Das heißt, der Präsident oder in diesem Fall die Präsidentin hat unheimliche Macht. Und man sagt also, es könnte so eine halb bonapartistische Regierung fast sein, weil sie so viel Macht auch vereinigt. Und 2014, nach der WM, gab es Wahlen. E a partir de 2013, para nós, se abriu uma nova conjuntura, uma nova situação no Brasil. Und ab 2013, also man kann sagen, das war wirklich eine neue Epoche, die nach 2013, nach diesen ersten Proteste überhaupt für Brasilien angefangen hat. Porque mostrou os limites de governo reformista. Denn es zeigte auf, es gab ja sehr viel Hoffnungen in diese PT-Regierung, aber diese brutale Unterdrückung der Proteste, dieses Durchziehen der WM, diese ganzen Gelder, die für die WM ausgegeben wurden. Eu vou também dizer dos alojamentos das pessoas por causa da Copa. Posso dizer? Sim, sim, é que todos esses acontecimentos, claro que são muitos detalhes. Alle Kollateralschäden der WM, kann man sagen, haben dazu geführt, dass sehr viele Menschen auf einmal unheimlich enttäuscht waren und gesehen haben, wie begrenzt so eine reformistische Regierung handeln kann und auch handelt. Also wie begrenzt das alles ist. De certa forma, nós podemos relembrar maio de 68. Era a Belle Époque de capitalismo, porém uma onda revolucionária passou em todo o mundo, inclusive no Brasil e na Europa. Und man kann das vergleichen für Brasilien mit Mai 1968, wo auch eine revolutionäre Bewegung und Welle eigentlich nicht nur in Frankreich, sondern die ganze Welt umspannte, auch in Brasilien. Retornando a 2014. Aber wir kommen jetzt zurück zu 2014. Dilma começa a enfrentar com os trabalhadores, mas os trabalhadores ainda, a classe operária olhando, esperando, e mais a juventude em combate coloca em xeque o governo de Dilma, e a direita, em coalizão com Dilma, se aproveita disso e cria instabilidades dentro do parlamento para a governabilidade de Dilma. Und es war also eine typische Situation. Dilma als Vertreterin der PT haben sehr viele Arbeiter, und in der Arbeiterklasse hat man doch noch abgewartet, wie reagiert sie jetzt? Sie ist eigentlich unsere Präsidentin, die haben wir gewählt. Sie wird schon für uns sein. Dann aber die Jugend, die immer wieder gesagt hat, Moment, Dilma muss aber zeigen, dass sie für uns ist. Also es reicht nicht, dass sie sagt, sie ist für uns. Sie muss es auch zeigen. Und in dieser Situation hat die Rechte im Parlament einfach Dilma immer mehr nach rechts gedrückt und immer mehr von ihr gefordert, dass sie das Ganze brutal unterdrückt. Die WM steht vor der Tür und sie kann da also nicht Weichei-Allüren haben. E eu relembro que o vice-presidente da Dilma, Michel Temer, que é de partido de direita, começa a criar instabilidade, e Dilma, durante a campanha eleitoral de 2014, diz que é contra a privatização, a favor dos direitos dos trabalhadores, e ganha a eleição com 2% de diferença do candidato da direita, Aécio Neves. Und also der Vizepräsident, das ist der heutige amtierende Präsident, der Michel Temer, ist übrigens ein
ein Multimillionär und Frauenheld, noch nebenbei gesagt, 75 Jahre alt, ganz toll. Der hat angefangen, destabilisierend zu wirken in der Regierung und immer mehr Druck ausgeübt auf Dilma. Aber Dilma hat auch immer mehr Druck von der Straße bekommen und hat in der Wahl 2014 ganz klar erklärt, sie ist gegen Privatisierungen, sie ist für die Arbeiterklasse und mit Arbeitsrechte, also bessere Arbeitsrechte, und hat durch diese Forderungen mit 2% Differenz die Wahlen gewonnen gegen den rechten Kandidaten. E é muito interessante, porque no dia da eleição, na hora da votação pela manhã, Dilma e Lula vão votar com a camisa vermelha, red t-shirt. Und am Tag der Wahl ist Lula und Dilma ganz klar in roten T-Shirts von der PT, also rote, kämpferische T-Shirts an der Wahlurne dann gewesen. E quando se anunciou a vitória, no discurso da vitória, Lula e Dilma estavam de branco, T-shirt white. Ja, aber sie hatten beide weiße T-Shirts am Abend, als dann die Wahlergebnisse bekannt wurden, und das hat man schon auch als symbolisch gesehen. E uma semana depois, Dilma nomeia o ministro da Economia, o cargo mais importante do governo, o senhor Joaquim Levy, que escreveu o programa econômico do candidato da direita, que a Dilma ganhou. Also, und eine Woche später hat sie just den Mann ausgewählt zum Finanzminister, also wichtigstes Ministerium eigentlich, der das Programm für den Gegenkandidaten der Rechten geschrieben hat, nämlich Joaquim Levy. Den hat sie zum Minister der Wirtschaft ernannt. Não, é diretor do Fundo Monetário Internacional. Und nun ist er der Direktor, also der Chef von IWF geworden. Bom, ou seja, a Dilma fez campanha, e o PT, claro, com uma política e iniciou o seu segundo governo para aplicar outra política. Das heißt, eigentlich hat Dilma ganz klar ein Wahlprogramm gehabt, was ganz anders ist als das, was sie nach der Wahl jetzt bringt. Moral da história. Und die Moral von der Geschichte? Reformista, num momento de crise, governa igual a de direita capitalista. Igual. Und das heißt, die Moral von der Geschichte muss für uns sein, dass wenn eine Wirtschaftskrise kommt, dass die Reformisten in dem Falle umfallen und genau eine rechte Politik durchziehen, wie die Rechte auch. Isto nos colocou, a esquerda marxista, e eu pessoalmente estive no PT desde 1980. Also das hat uns in der marxistischen Linke, also in der PT sind wir die marxistische Linke, und das hat uns alle in eine unheimlich schrecklichen Situation gestellt. Also Miranda selbst ist seitdem er fast denken kann, seit 1980 in der PT. Porque o PT, quando nasceu, mesmo não sendo partido marxista revolucionário, como era partido de independência de classe, atraiu a juventude, eu inclusive. Denn PT war ja zwar nie so eine marxistische Partei, aber das war eine Partei, die eigentlich die Jugend enthusiastisch vereinigte und auch die Arbeiter, und wo er auch als Jugendlicher also sehr voller Enthusiasmus eingetreten ist. Mas o centrismo não é eterno. Aber Zentrismus ist nicht ewig. E o que aconteceu é que nós, revolucionários, perdemos a batalha dentro do PT. Das heißt, eigentlich haben die Linke innerhalb der PT den Kampf verloren.
E esse novo momento que eu comecei a falar no início da nossa conversa, Und nasceu Podemos, Syriza, Gauche em França, de certa forma Bernie Sanders. E o que nós faríamos no PT? e nessa situação... Und in dieser Situation haben wir uns gedacht, was machen wir jetzt? Ich meine, das hat doch keinen Sinn, in einer PT zu bleiben, die eigentlich eine rechte Politik betreibt. Und dann haben wir uns umgeschaut, es gibt in Spanien Podemos, es gibt diese ganzen Bewegungen. Was machen wir? Claro que cada país tem suas diferenças, suas particularidades, como por exemplo na Inglaterra existe com Corbyn movimento dentro do Partido Trabalhista. Also natürlich ist es in jedem Land auch also kann auch anders sein. Zum Beispiel die Labour Party, also die Arbeitspartei in England war auch sehr lau und sehr nach rechts gerückt, aber durch jetzt Corbyn ist das jetzt wieder eine Hoffnung entstanden, aber... Claro, eu não conheço tanto na Alemanha, mas in Deutschland kennt er sich nicht há so tempos aus. atrás houve uma movimentação de La Fontaine, à esquerda, depois movimento nos sindicatos, nos sindicatos de metalúrgicos, ou seja, existe uma movimentação procurando um novo caminho para reagrupar os revolucionários e os lutadores. Also in so einer Situation, wo man so enttäuscht ist von der eigenen Partei, gab es zum Beispiel, also von Deutschland kennt Milan dann nicht so sehr genau die Situation, aber er hatte ja gehört, La Fontaine dann mit der Linken und so, dass man immer einen Ausweg sucht aus diesem Engpass, aus dieser Situation. Claro que é uma situação difícil e novamente retornando aos clássicos, nenhuma revolução é quimicamente pura. Não existe uma receita como uma receita de bolo que a revolução está lá e nós vamos indo e vai dar tudo certo. Não, parece tudo uma confusão. Und also auf die Klassiker wieder zurückzukommen, es ist immer so, dass eine revolutionäre Situation, so wie die Klassiker das auch immer sagen, die marxistischen Klassiker, das ist ja nie eine rein chemische Revolution. Also man kann sich das nicht so vorstellen, jetzt haben wir eine Revolution, die Chemie sagt, wir haben jetzt eine Revolution, oder wir haben auch nicht ein Kuchenrezept, für die Revolution braucht man, das gibt es leider nicht. Claro, e nós vemos que se você tem programa correto, não que você seja o dono da verdade, porque o programa não é dogma. Also man muss einfach ein Programm haben und das Programm muss stimmen, muss passen. Natürlich soll es nicht dogmatisch sein, dass man sagt, hey, Programm aber es muss schon irgendwo stimmen. Mas se você compreende o movimento, da muss man die Bewegung verstehen, se insere nele de forma e aplicando o conhecimento do passado, mesmo pequeno grupo pode se tornar grupo e ser essencial para ajudar a classe operária e a juventude a lutar contra o sistema capitalista. Denn dafür sollte man ja da sein, dass man Bewegung versteht, dass man aus dem, was man gelernt hat, auch sieht, da ist jetzt die Bewegung, wo können wir sie abholen, wohin geht das und ihnen praktisch helfen, dass sie einen tatsächlichen Ausweg finden. Also und da können auch wenige sehr viel bewirken. Also es muss ja nicht so sein, dass man sich sagt, wir sind ja so wenige, das bringt nichts, sondern da kann man schon viel bewirken. E por isso que nós decidimos sair do PT. Deswegen ist die marxistische Linke aus der PT rausgegangen. Claro, com essa leitura, observando o que estava acontecendo, e nos dirigimos a pequeno partido hoje,
que chama PSOL, um partido que tem 5 deputados, enquanto o PT tem 60, e tinha um presidente, governadores, um partido muito grande. Mas um partido, o PT é um partido ossificado, engessado, calcificado. Also, und deswegen, nach viel Diskussion, haben wir dann die PT verlassen, was sehr schmerzlich war, für viele auch persönlich sehr schmerzlich, und sind jetzt bei der PSOL, PSOL, das ist eine kleine sozialistische Partei, die nur 5 Abgeordnete im Parlament hat, wobei, wenn man im Vergleich sieht, natürlich die PT sehr viel mehr Abgeordnete hat. Claro que o PSOL, mesmo o PT, mesmo o PT sendo um partido muito grande, ele rompeu com a sua base social e não tem juventude. E mesmo os trabalhadores, os operários, olham com muita desconfiança, porque o PT, com a política de colaboração de classes, o que aconteceu? Corrupção, presos, dirigentes do PT hoje presos por corrupção, por roubar. E tudo isso desmoralizou o PT, porque o PT fez política como todos os velhos políticos da burguesia. Se transformou, apesar de ainda, não é um partido burguês, mas se transformou num partido igual aos olhos das massas, como os outros. Não tem nada de especial. Und die PT hat leider innerhalb von kurzer Zeit also total an Ansehen verloren, weil die Arbeiter, die glauben nicht mehr an die PT. Es gibt keine Jugend mehr in der PT, weil die meisten sind jetzt korrupt geworden, die Führung der PT, und das war sehr schmerzhaft für die meisten, die unheimlich Hoffnungen in die PT gehabt haben, und das ist sehr demoralisierend, und die sagen, nein, wir glauben denen nichts mehr. Ich kann noch hinzufügen, 60% nicht nur der PT-Abgeordneten, sondern 60% des Parlaments wird im Moment wegen Korruption und teilweise wegen Mord, laufen gerade Prozesse. Und, aber PT ist natürlich diejenige Partei, in der man Hoffnungen gehegt hatte. Und das ist natürlich schlimm, dass die genau die gleiche Politik betreibt wie die Rechten auch, die man so kannte. Bom, mas é claro que isso é um processo, como eu já tinha dito, vivo, e portanto com confusões, com recuos, com avanços. E o nosso objetivo é se colocar aí como compreendendo esse fenômeno que acontece mundial no Brasil e na América Latina. Und das ist jetzt, also man muss verstehen, das ist jetzt ein lebender Prozess. Man kann ja nicht einfach sagen, naja, PT war angesehen und bleibt es immer, sondern die ist jetzt wirklich total am Ende, was das Ansehen angeht. Und wir denken, man muss jetzt objektiv sich anschauen, okay, wohin geht jetzt die Bewegung, was passiert in Brasilien, was passiert in ganz Lateinamerika. Voltando então, esse é o processo de por que saímos do PT, o que aconteceu com o PT, a degeneração. Claro que tem muitos detalhes, mas partindo para a situação política. Das ist also der Grund, weswegen wir uns schweren Herzens entschlossen haben, aus der PT rauszugehen. Und natürlich gäbe es sehr viel Kleinigkeiten noch zu erzählen diesbezüglich, aber das ist nur damit ihr seht, also in welcher Situation das war. Claro, em todos os lugares se ouve que teve golpe no Brasil. Man hört überall, dass es einen Coup, einen Staatscoup in Brasilien gab. Staatsstreich. Staatsstreich. Como? Dilma se elegeu contra a privatização, contra os direitos, e depois colocou um ministro da Fazenda para tirar direitos, para reformar a Previdência. Also, eigentlich fragt man sich, wann hat das stattgefunden? Weil Dilma hat ein ganz anderes Programm vorgeschlagen vor der Wahl, und deswegen wurde sie auch gewählt. Sie hat gesagt, ich bin gegen Privatisierungen, mit uns gibt es keine Privatisierungen, mit uns gibt es vieles nicht.
Und gleich danach hat sie Minister ernannt also man muss sagen, die haben 9 Parteien in der Koalition. Und dann hat sie die Minister ernannt von ganz rechten Regierungen, die genau das durchgeführt haben, nämlich Privatisierungen, Menschen verjagt aus den Ländereien und. Claro, mas, por exemplo, quando Dilma e o PT falam de privatização, eles não falam de privatização. Eles falam que é compartilhamento da concessão pública. Oh. Que nome chique! Also, wenn die PT aber von Privatisierungen spricht, sagt sie nicht Privatisierung. Sie sagen einen anderen Namen, sie bezeichnen es anders. Sie sagen, das ist Beteiligungsmöglichkeiten an private strategische Partner. Oh. Das klingt doch viel schöner. Oh. Não é privatização. Das ist doch keine Privatisierung, nein. O problema central é o mesmo da França, da Alemanha, dos Estados Unidos, da Argentina, da Austrália, é diminuir o ganho dos trabalhadores, aumentar a taxa de mais-valia. Also, aber es geht doch überall um das Gleiche. Ob es in Frankreich, in Deutschland, in den USA, in Argentinien, in Australien oder sonst wo. Es geht doch nur darum im Moment in der Politik, dass sie praktisch den Mehrwert für die Reichen auch erhöhen. Esse é o problema do mundo. Und das ist ein weltweites Problem. A partir da crise de 2008, seit der Krise 2008, que é uma crise orgânica do capitalismo, das ist ja eigentlich eine kapitalistische Krise em todos os países, und in allen Ländern, com as suas particularidades, é um ataque aos serviços públicos, aos salários diretos e indiretos, em todos os lugares. Und es ist also seit 2008 eine direkte Attacke auf den öffentlichen Dienst und auf die Verdienste von uns. E no Brasil, como existia uma coalizão do PT, que é um partido reformista, com uma base social operária, mas com um programa burguês. O que acontece? A parte burguesa do governo, como Dilma não consegue aplicar o programa burguês, de cortes, de ajuste, a burguesia de seu governo, o vice-presidente Temer, articula uma maioria no parlamento e dá um golpe. Bom, um golpe no golpe. Que golpe? Não vou discutir golpe. Also, und in dieser Situation, also in einer PT, die eigentlich eine linkere Programmatik hatte, die aber nicht durchsetzt, eine Basis, die eigentlich eher eine Arbeiterbasis ist und war, jetzt nicht mehr, und dann aber neuen bürgerliche Koalitionspartner, die unbedingt wollen, dass diese Privatisierungen, diese ganze Programmatik der Rechten durchgesetzt wird. Sie haben gesehen, Dilma ist diskreditiert in den eigenen Reihen, in der eigenen Basis, hat keine Basis mehr. Also haben sie gesagt, naja, dann nehmen wir das selbst in die Hand. Und da hat der Vizepräsident das in die Hand genommen und sie einfach mal abgewählt. Claro, temos que compreender isso do ponto de vista do que pensam as massas trabalhadoras e a juventude. Aber wie denken die Massen, wie denkt die Jugend? Claro que parece que houve um golpe no Brasil. Es sieht so aus, als wäre das ein Staatsstreich. Claro. Mas a diferença é que Dilma queria aplicar o mesmo programa de forma mais suave. Aber das Problem ist, dass die Dilma eigentlich auch dasselbe Programm durchsetzen wollte, nur ein bisschen netter und ein bisschen softer und ein bisschen mehr light. E o Michel Temer, o vice, é mais bruto. Und Michel Temer ist direkter und brutal. And he's a criminal. É um criminoso? Bom, o parlamento que ha votado
o impedimento da Dilma, Also man muss sich vorstellen, dass die Abgeordneten, also das Parlament, das gegen Dilma jetzt sich ausgesprochen hat, tem 262 investigados por corrupção. São 60% do outro. 513 tem 262. Also, wie vorhin schon gesagt, 60% der Abgeordneten, das sind 262 Abgeordnete von 513, sind im Moment von der Polizei und der Justiz wegen Korruption und sonstiges praktisch wird gegen sie ermittelt. O presidente da Câmara dos Deputados está afastado das funções pela Suprema Corte. Und der Präsident vom Abgeordnetenhaus, also vom Parlament, der Parlamentspräsident, der eigentlich auch das Ganze mit initiiert hat, ist so, wegen Korruption musste er zurücktreten, weil er tatsächlich nachweislich korrupt war. O presidente do Senado, porque no Brasil há Câmara Baixa, deputados, e Câmara Alta, Senado. O presidente do Senado tem 3 inquéritos de investigação por corrupção. Und also in Brasilien gibt es ja das Abgeordnetenhaus, also wo die Abgeordneten sind, Parlament, und dann gibt es aber auch Senat. Und der Senatspräsident, also nicht nur der Präsident des Abgeordnetenhauses ist schon weg, der Senatspräsident, der hat im Moment 3 Ermittlungsverfahren auch am Hals, wegen Korruption. A linha sucessória é presidente, vice-presidente, presidente da Câmara, presidente do Senado e presidente da Suprema Corte. Bom, sai presidente, vice-presidente. Bom, este criminosos. Und von der Stelle her, also im Staat, ist es so, zuerst ist Präsident an oberster Stelle. Präsident ist im Moment weg, also die Präsidentin ist im Moment weg, kommt der Vizepräsident, der aber auch eventuell wegen Korruption weg sein wird. Dann ist der Präsident des Parlaments auch schon weg, wegen Korruption, und der Präsident des Senats hat die 3 Ermittlungsverfahren. Also dann bleibt nur noch der Präsident des obersten Gerichts als nächster, der noch dann vielleicht da bleibt. Bem, é uma situação complicada. Das ist eine komplizierte Situation. Porque para as massas, elas não defendem a presidente, que estava com uma baixa popularidade, ganhou a eleição com 2% de diferença. Und das Problem ist, dass die Massen in dieser Situation haben sie gesehen, das möchten wir nicht, dass diese ganzen Rechten jetzt praktisch an oberster Stelle stehen. Aber sie konnten auch schlecht Dilma verteidigen, die so eine Politik anfing zu machen gegen die Massen. Mas o que entra é pior. Aber der jetzt dran ist noch viel schlimmer. Bom, nesta situação, o que aconteceu? A direção, a liderança dos trabalhadores da juventude era o PT, que está se acabando. Und das Problem ist, wo ist jetzt die politische Führung, die da was machen kann? Denn die Führung war bisher PT und die PT-Jugend und die PT-Arbeiter. Aber die PT gibt es jetzt praktisch nicht mehr so. O principal partido da burguesia, que é PMDB, é o partido do presidente da Câmara, do presidente do Senado. Und die bürgerliche Partei, die jetzt praktisch noch da ist, das ist die Partei, dem Vizepräsidenten, der jetzt Interimspräsident ist, angehört. Dieser Partei gehörte auch der Präsident des Parlaments, der jetzt weg musste, und ist auch die Partei, die der Präsident des Senats angehört. E que em 3 semanas de vida, 4 ministros foram afastados
deste novo governo interino provisório por corrupção. Ja, das hatte ich auch in der Zeitung nur gelesen, aber die vierte hatte ich nicht gewusst. Also innerhalb von 3 Wochen, also die ersten 3 Wochen dieser Interimsregierung, weil die ganzen Minister wurden ja entlassen, also die in der Regierung waren vorher. Das heißt, es gibt eine neue Regierung, aber in diesen 3 Wochen der Regierung sind schon 4 Minister weg. Der erste ist nach 12 Tagen sogar weg und alle wegen Überführung, wegen Korruption. É difícil, né? Das ist doch ein bisschen schwierig, oder? Por quê? Warum? As massas, os trabalhadores procuram, eles não olham para pequenos partidos, pequenas organizações. Olha, eu sou marxista, venham aqui. Não funciona assim. Aber die Massen, was machen die denn? Normalerweise achten sie nicht so auf kleine Organisationen, auch wenn sie da irgendwo steht und sagt, hallo, hört mal, ich bin Marxist, ich bin ein kleiner Marxist, kommt zu mir. Das machen die nicht. A classe construiu o Partido dos Trabalhadores, que ganhou a eleição presidencial 3 vezes. Denn die Arbeiterklasse, die hat sehr lange dafür gekämpft und gearbeitet, dass die PT 3-mal die Wahlen gewonnen hat. Está vendo esta liderança se degenerar e passar para o outro lado. Und sieht zu, wie die eigene Führung dieser PT praktisch total degeneriert und auf die andere Seite übergeht, auf die rechte Seite. E ao mesmo tempo, a liderança dos principais sindicatos, ou da maioria dos sindicatos, são ligadas ao PT. Und die meisten Führer, also die meisten Vorstände der größten Gewerkschaften sind ja auch in der PT, also sind sehr PT-affin. Bom, o que propomos? Em primeiro lugar, somos contra o impeachment, contra a manobra ou golpe. Also, was schlägt man denn dann vor? Also, wir sagen, das Erste ist, dieses ganze Manöver im Parlament, dagegen muss man sein. Egal, wie Dilma jetzt ist oder nicht ist. Em segundo lugar, conversar com a vanguarda ou com aqueles que, pela experiência, compreendem a situação de que somente uma saída independente dos trabalhadores, e nós chamamos uma Assembleia Popular Nacional Constituinte. Und als zweites, dass wir mit den Fortgeschrittenen in der Bewegung sprechen und davon versuchen zu überzeugen, dass man praktisch allgemein dann eine Vollversammlung, durch Vollversammlungen überall das diskutiert und nach einem Ausweg aus dieser Situation auch sucht und nicht nur jetzt nach der PT schaut, weil da geht es nicht weiter. E dessa forma, como os movimentos contra o impeachment, contra a manobra institucional dessa direita, desses partidos corruptos que estavam no governo de Dilma. Und so praktisch die Bewegung am Leben halten gegen dieses Manöver, weil diese Parteien, die jetzt das Ganze durchsetzen wollen, diese ganzen rechten Politik-Sachen durchsetzen, das darf man doch nicht so zulassen, dass sie einfach vor sich hin wüten jetzt. Desta forma, apresentar uma saída independente. Wir müssen einen unabhängigen Ausgang aus dieser Situation. E ajudando o PSOL a ter desenvolvimento, porque o PSOL não é um partido revolucionário, mas é um partido que não tem ninguém metido na corrupção ou nos governos. Und es ist natürlich so, dass diese PSOL, also diese Partei, wo sie jetzt drin sind, nicht revolutionär ist, aber es ist immerhin eine kleine Partei, die nicht in diesen Korruptionsgeschichten mit dabei ist. Und das ist im Moment sehr viel wert, wo man sich einbringen kann und das versuchen kann, in eine andere Richtung die Politik zu lenken.
mesmo sendo um partido pequeno, um partido que tem Ist eine kleine Partei, bastante jovens, hat aber viel Jugend. estudantes de escolas públicas, porque no Brasil tem escola pública, escola privada. Aha. Also viele Studenten aus öffentlichen Universitäten und Schulen und Hochschulen, weil in Brasilien gibt es sehr viele private Hochschulen. Na última eleição, nós apoiamos Dilma em 2014. Also noch 2014 haben wir voll natürlich Dilma unterstützt bei der Wahl. A Luciana Genro, candidata do PSOL, teve 1.800.000 votos, com um discurso socialista, mesmo que não completamente revolucionário, mas um discurso contra o capitalismo, teve 1.800.000 votos. De quantos? De 200 milhões? Não, de 100 milhões. De 100 milhões. Teve 3% dos eleitores, mais ou menos. Also, und der Mas são Vorsitzende 2 milhões. von der PSOL, der hat zumindest in seiner Rede und bei der Wahl hat er sehr linke Reden gehalten gegen Kapitalismus und hat damit 1,8 Millionen Stimmen gewonnen von 100 Millionen. Also ist ja nicht so viel, aber er hat wirklich in seinen Reden ganz klare Position bezogen. E esse ano tem eleições municipais no Brasil, nas cidades. Und dieses Jahr gibt es ja Kommunalwahlen in den Städten in Brasilien. E tem 4 candidatos do PSOL Es sind 4 Kandidaten von PSOL, que estão com chances reais de ganhar algumas importantes prefeituras, capitais. die also große Chancen haben, in großen Städten auch praktisch Oberbürgermeister zu werden. Rio de Janeiro, In Rio, Porto Alegre, Porto Alegre, das ist im Süden, Belém, pelo Belém ist norte, im Norden e em São Paulo, und selbst in São Paulo a candidata, ist die Kandidatin, porque São Paulo, o prefeito atual é do PT. also der Oberbürgermeister im Moment, der Präfekt, ist von der PT. E a candidata Luísa Erundina, do PSOL, Und die Kandidatin von der PSOL já foi prefeita de São Paulo pelo PT. war schon mal für die PT Há 28 Präfekt anos atrás. vor 20 Jahren. Also E da hoje, war sie noch in der PT. está no PSOL. Aber sie ist auch von der PT zur PSOL. Portanto, é uma campanha que pode Das ist eine entusiasmar as Kampagne, massas. die à also die esquerda. Massen ein bisschen nach links enthusiastisch bewegen kann. Não, nós não podemos prever se o PSOL vai para o mesmo caminho do PT ou não, mas nós podemos, neste momento, ajudar o PSOL a ser um partido de esquerda e ser um desaguadouro, do vazio que está ficando com a destruição ou a degeneração do PT. Und wir können natürlich nicht hundertprozentig voraussagen, was aus dieser Partei wird, diese PSOL. Aber was wir sagen können, ist, wir können daran mitwirken und arbeiten, dass diese Partei wenigstens auch wirklich links wird und links bleibt und nicht die gleiche Zukunft dann hat wie die PT, die total degeneriert ist, weil im Moment ist wirklich politisch sonst ein Vakuum entstanden und das gilt es auszufüllen, weil sonst ist Durcheinander. Porque com certeza, como em muitos países, mas mais seguramente eu posso falar do Brasil, nós teremos em breve, não sei medir em quanto tempo, mas politicamente uma explosão e uma crise revolucionária. Denn, also ich kann es nicht jetzt für die ganze Welt sagen, aber in Brasilien ist es auf jeden Fall spürbar, wir werden demnächst eine revolutionäre Explosion haben. Ob die richtige Partei da ist oder nicht. Aber die Situation ist einfach unerträglich. E não que eu goste daquele senhor dos Estados Unidos chamado Henry Kissinger, No, es ist ja nicht so, dass ich den Henry Kissinger sehr mag, mas uma coisa ele disse e está certa. aber eines hat er gesagt und das finde ich sehr richtig. O Brasil é um país que tem mais de 200 milhões de habitantes, Brasilien ist ein Land mit über 200 Millionen Einwohnern. tem a 7ª
economia do mundo, ist die siebtgrößte Ökonomie, die Wirtschaft der Welt. a quarta maior classe operária com cerca de 45 milhões de operários, Fabris, Die viertgrößte Arbeiterklasse mit 45 Millionen Industriearbeiter. e com certeza se os trabalhadores e a juventude têm uma saída positiva na luta contra o capitalismo, com certeza isso vai ajudar não só na América Latina, mas a vitórias no mundo inteiro contra o capitalismo. Das heißt also, Brasilien hat wirklich eine wichtige Stelle in der Welt. Wenn in Brasilien die Jugend und die Arbeiterklasse da etwas erreichen kann, dann würde das auch Auswirkungen haben für die ganze Welt und vor allen Dingen in Lateinamerika. E eu penso que esse é o papel e o dever de qualquer revolucionário, de ser internacionalista, e não de dar ordens à juventude e à classe operária, mas ajudar a classe operária e a juventude a fazer o prognóstico que Karl Marx disse. A emancipação dos trabalhadores será obra dos próprios trabalhadores. Essa é a nossa tarefa e é o prazer que eu venho aqui compartilhar um pouco do meu conhecimento com vocês. Und als Internationalist muss man sagen, dass unsere Aufgabe als Marxisten und Internationalisten ist, nicht per Order de Mufti der Jugend oder der Arbeiterklasse irgendwas sagen, weil das klappt sowieso nicht, sondern dass man einfach unterstützt, die Bewegung, ein Ziel zu erreichen und so auch die Prognose, wie Karl Marx sie hatte, auch zu erreichen, nämlich die Prognose ist, dass die Arbeiterklasse sich nur selbst emanzipieren kann und nicht durch jemand anderes von außen. Und das ist die Aufgabe, weswegen Miranda sehr gerne hierher gekommen ist, um mit uns das zu teilen. A luta, camaradas! A vitória! Ja, auch nochmal ein großes Dank für die Übersetzung. Oh! Doch, das ist ja auch eine ganz Herausforderung. Muito obrigada pela tradução também. Tradução. Und natürlich auch für den Vortrag. Vielen Dank. Também, claro. Eu tenho que agradecer. Eu falo pouco estranho também. Né? Okay. Habt ihr denn jetzt Fragen oder einfach? Ich habe da zwei Fragen. Also es kommt, Brasilien ist in einer Situation, wo in wenigen Monaten die ganze Welt nochmal auf sie schaut, nämlich wenn da die Olympischen Spiele Agora stattfinden. foram os Jogos Olímpicos desse Brasil, está na situação de que todo mundo também está a olhar novamente para o Brasil. Wie sich da die Massen da verhalten werden, Abschätzungen und so weiter, ob die dann wie bei der Fußball-WM sagen werden, Brasilien muss 100% hinter der E Fußball-WM também o governo está a querer que o Brasil no mundo seja visto como o Brasil gosta muito dos Jogos Olímpicos e não deixe que o movimento mostre protestos. Meine zweite Frage ist, es ist schon überraschend zu hören, dass jetzt auf einmal so viele Antikorruptionsermittlungen stattfinden und von wo sie herrühren. Mas como é que isso acontece que de momento havia tantos processos de corrupção? Como é que isso agora veio assim tão de repente tantos? Wer halt dahinter steckt, also wer sie antreibt und ob er keine Angst hat oder sie, dass beseitigt wird. Deswegen. E se aqueles que agora estão na investigação, se não têm medo de ser mortos por estarem a fazer a investigação? Máfia. Só pergunta difícil, né? Ah, du hast ja nur schwierige Fragen gestellt. Das war die ganz Insel. Wollen wir kurz noch
mal kurz sammeln und dann. Ja. Oder gibt's noch was? Wie ist dein Name? Sammeln noch Fragen? Ja, und dann damit eine Runde oder so, weil es gibt ja noch gleich Essen. Ja, ich wollte. Es ist ja schon wirklich auffällig, dass jetzt so viele Prozesse laufen. Wen nutzt denn das jetzt wirklich? Wer steckt wirklich dahinter? É realmente interessante porque nós pensamos, quando há assim tantas investigações assim de momento, quem é que está atrás disso? A quem é que servem agora as investigações? Posso responder agora? Melhor, porque... Claro. Alguém acha que a justiça é cega? Glaubt denn jemand, dass die Justiz blind ist? Não. Nein, ist sie nicht. A justiça, ou o poder judiciário, Die Justiz oder aber auch überhaupt die Judikative, also die juristische Gewalt, obviamente está a serviço da manutenção da ordem do status quo capitalista. ist ganz klar natürlich Status quo, kapitalistisch, in der Regierung, im Staat. E é claro que os interesses dos grupos capitalistas se expressam lá. Und es ist ja klar, dass in der Justiz natürlich auch die Interessen der kapitalistischen Gruppen sich dort widerspiegeln. Mas o poder judiciário é o último bastião, em geral, de controle da situação política. Aber es ist auch die letzte Bastion der politischen Kontrolle. Porque os juízes, na maioria dos países e no Brasil, eles não são políticos, não são eleitos pelo povo. Denn die Richter, die werden ja normalerweise nicht als Politiker Richter, die werden ja nicht von der Bevölkerung gewählt. E usam aquela toga preta, não? Und sie haben diese schwarze Weste um. É como se fossem a parte da sociedade. Das ist wie wenn sie außerhalb der Gesellschaft wären. Mas não são. Aber sind sie nicht. Os interesses de grupos capitalistas se expressam ali. Die Interessen der kapitalistischen Gruppen werden dort natürlich zum Ausdruck gebracht. Então, por exemplo, há uma empresa alemã, Es gibt eine deutsche Firma, Rost Schiff, Ostschiff, de construção civil, ist ein Bauunternehmer, eine Firma. que está crescendo muito no Brasil. Also ist in Brasilien, wird immer größer, ich kenne sie nicht. E há empresas americanas Und es gibt aber auch amerikanische Firmen, que estão olhando die sich das o betrachten. negócio imobiliário de construção civil no Brasil, que é Diese Immobiliengeschäfte, die im Moment bilhões e explodieren, bilhões de das dólares. sind viele Milliarden und Milliarden Dollar. Se as empresas brasileiras estão todas na corrupção, como os políticos, Wenn die brasilianische Firmen wegen Korruption mit den Politikern zur Seite geschoben werden, e estamos falando de empresas de capital muito grande, und es sind sehr Muito große grande. Firmen auch in Brasilien, quem vai substituir essas empresas? wer wird diese Firmen dann ersetzen? Empresas americanas, Das sind francesas, amerikanische Firmen, canadenses, französische, kanadische. americanas. Porque o problema, o capitalismo, quem manda no capitalismo? Wer herrscht über den Kapitalismus und die Kapitalisten? Das Capital. Das Kapital. Oh, capital é corruption. Und das ist Impossível. Impossível. Impossible. Capitalismo, no corruption. Yes. No. Impossible. Bem, se é impossível, quem financia as campanhas políticas? Aber wenn das unmöglich ist, wer finanziert denn die politischen Kampagnen? No Brasil, as empresas. In Brasilien sind es die Firmen. E sempre foi assim. Und das war schon immer so. E o PT? Und die PT, Ah,
Lembra o discurso do Lula? Sou amigo do banqueiro. Also Lula hat doch gesagt, ich bin doch ein großer Freund von den Bankiers, die Banker, Grande capitalista. die großen, O vice-presidente der Vizepräsident, é do Partido Capitalista. ist von der kapitalistischen Todos Partei. eles, quem financiam a campanha Wer eleitoral? finanziert die Wahlkampagnen? Ja, ja. Os grandes Die capitalistas. großen Kapitalisten. E os grandes capitalistas, por meios, financiaram Und die großen Kapitalisten durch verschiedene Wege, Finanzwege, PMDB, PMDB, das ist diese PT. PML. O que aconteceu? Was ist passiert? PT? Não. Agora, este dinheiro veio aqui, entrou aqui. O PT não é um partido burguês? Não é? Não. Das ist eine Frage, ja? Deswegen, ist jetzt also die PT durch diese ganzen Machenschaften keine bürgerliche Partei? O Lula Lula é um operário, war ein Arbeiter. fez greve, Er war ein großer Gewerkschafter, der war bei Streiks, der war bei allen... mas o seu pensamento, Aber- o seu programa aber was denkt er? Was für ein Programm hat er? é burguês. Das ist bürgerlich. Mas ele não é burguês. Aber er ist kein Bürgerlicher. Ele não é banqueiro. Er ist kein Banker. Ele não é dono de uma empresa. Er hat keine Firma, ist kein Ele não Unternehmer. é da classe deles. Das ist nicht, er gehört nicht derselben Klasse der Unternehmer an. Então, não, eles necessitam de tomar em suas próprias mãos, os capitalistas tomar o governo, eles não querem mais um intermediário. Sie wollen, also die Kapitalisten wollen im Moment alles tun, damit kein Zwischenhändler sozusagen, kein PT mehr da ist, weil sie die rein rassigen Bürgerlichen an der Regierung haben will. O ministro da Fazenda do governo provisório Temer, em sua primeira entrevista disse: Also der Bauminister, der jetzt von der neuen Regierung hat in seinem ersten Interview gesagt, que chama Henrique Meirelles. er heißt Henrique Meirelles. Henrique Meirelles foi presidente do Banco Central dos 8 anos do governo Lula. Er war nämlich während der 8 Jahre Regierung von Lula der Nationalbankpräsident von Brasilien. E é o ministro da Fazenda Und do jetzt ist Temer. der Bauminister von Temer. E este senhor Und dieser Herr foi presidente mundial do Fleet Bank Boston. Und er war ja auch also bei der einen Bostoner Bank, die so eine Weltbank, auch eine Weltkonzern. Que depois foi comprado pelo segundo, terceiro maior banco dos Estados Unidos, que é o Bank of America. Ja. Und das gehörte dann der Bank of America an. Este senhor, que é o ministro da Fazenda, foi 8 anos do governo Lula. Also man kann ja sehen, was macht er denn für eine Politik, wenn er schon 8 Jahre lang von der Nationalbank der Präsident war unter Lula. E o que ele disse, voltando, no primeiro discurso? Was hat er also in seinem ersten Interview gesagt? É necessário aumentar a produtividade. Also er sagte, die Produktivität muss erhöht werden. Ja, natürlich. É necessário cortar gastos públicos. Man muss öffentliche Gelder einsparen. E é necessário fazer uma reforma Und wir na brauchen Previdência Social. Und wir machen eine Reform der Rentenversicherung. Elevar a idade da aposentadoria. Und Altersrente erhöhen. Rentenalter. Rentenalter erhöhen. Bom, o que nós estamos vendo aqui? Mas esses homens que estão no governo agora eram os mesmos, praticamente, que estavam no governo de Lula e de Dilma. Aber das sind die gleichen Männer, die schon unter Lula und Dilma waren
an der Regierung machen jetzt einfach weiter. E todos são processados também. Claro, este ministro da Fazenda não, este não precisa, era um banqueiro. Aber also diese ganzen Korruptionsgeschichten, die jetzt zum Prozess gebracht werden, er braucht es nicht, also dieser Minister, denn er war selber Banker, also er musste ja nicht korrumpiert werden. Esse Claro que a justiça e os processos e os ataques são o que nós chamamos de lutas palacianas. Also diese ganzen weil die Justiz hat ja schon vorher angefangen mit diesen Korruptionsermittlungen. Das kommt jetzt nur gerade jetzt ziemlich stark zum Vorschein. Und wir sagen dazu, das ist so wie Palastrevolutionen, also wo die eine Krähe, die andere und überhaupt, wo es darum geht. Portanto, nestas lutas palacianas, as camarilhas, há momento em que ninguém sabe aonde vai acabar. Und bei diesen Palastrevolten weiß man manchmal nicht, wohin führt denn das Ganze, weil es gibt ja Cliquen gegen Cliquen gegen Cliquen. Und das jetzt ausnutzen. Agora temos então que aproveitar o momento em que Sim, Gisela... claro, porém, mas vamos chegar lá. Ja, schon, aber wir kommen schon dahin. Agora, nós vimos, mas vejam, e aí está o problema. Aber da ist genau das Problem. Por quê? Nós não temos partido de massas e com uma direção revolucionária. Das heißt, in diesem Moment bräuchte man wirklich eine PT oder eine revolutionäre Partei, die wirklich jetzt die Massen hinter sich hätte und die könnten jetzt alles tun. Aber haben wir nicht. Então, nesta situação, In dieser há uma Situation, situação parecida que aconteceu há pouco tempo. so eine ähnliche Situation vor Na kurzem, Italien. ähnlich in Italien. A Operação Mãos Limpas. Das war die Operation Saubere Hände. Sim, que juiz Das começou war a ein prender Richter. num processo e Ein prender Richter. todos os políticos na Ein Itália. Richter hat auch angefangen, also wegen Korruption und alles Mögliche, Na década de 90. in den 90er Jahren, also sehr viele Politiker, Andreotti und sowas. Sim, Andreotti do Partido Socialista, Bettino Craxi, Also Craxi und alle anderen. tudo a merda, com perdão da Also palavra. Entschuldigung, aber alles scheiße. Entschuldigung für das Wort. Resultado, sem partido com influência de massa e com programa claro, Also resultado, Berlusconi. Das heißt, ohne eine wirklich revolutionäre Partei in diesem Moment, die Massen vereinigt und diese Bewegung richtig voranbringt, was war das Ergebnis? Berlusconi. Que terrible. Que terrible. Que coisa. Não queremos Berlusconi no Wir Brasil. wollen kein Berlusconi in Brasilien. Mas, se não temos uma expressão política de esquerda, uma coisa assim pode acontecer. Porque há políticos parecidos com Berlusconi no Brasil. Aber in Brasilien gibt es leider auch Politiker, die so ähnlich sind wie Berlusconi. Das heißt also, wenn man diese Bewegung nicht wirklich nach links jetzt bringt, dann ist die Gefahr durchaus Sim, da. porque é uma degeneração do PT. Denn das ist eine E degenerierte PT. não conseguimos ainda construir algo grande o suficiente para que as massas Und wenn man jetzt Vejam. nicht irgendwas Großes aufbauen kann innerhalb kürzester Zeit, damit die Massen sich daran orientieren. Bom, claro, nós lutamos, obviamente, para um desenlace positivo desta situação. Natürlich kämpfen wir dafür, dass es also zu einem guten Ergebnis kommt. Esta situação mostra uma frase antiga Und diese também, Situation zeigt, dass eine alte, de uma caracterização de uma situação revolucionária, como Lenin também escreveu. das ist ein alter Satz von Lenin, auch hier wieder daran erinnert werden kann. Quando os de cima não dominam como antes,
wenn die Oberen nicht mehr so die Situation beherrschen wie früher e os de baixo não suportam viver como antes, und die Unteren nicht mehr ertragen, so zu leben wie immer, e as pessoas comuns começam a discutir política. dann fängt man an, über Politik zu diskutieren untereinander. Estamos caminhando para esta situação. Und da sind wir jetzt daran auf dem Weg zu dieser Situation. E é claro que nesta situação de este certo vazio político, Aber es ist so eine gewisse Situation eines Vakuums, eines politischen Vakuums. a mídia, Die Medien, quando a burguesia não tem partido político com autoridade para aplicar sua política, also wenn die Bürgerlichen nicht die Autorität haben, wirklich ihr ganzes Programm durchzusetzen, a mídia, os die jornais, Medien, TV, die Zeitungen, etc., Fernsehen, praticamente comandam a política also sie beherrschen praktisch fast die Politik. com notícias Mit distorcidas, Neuigkeiten, die nicht imagens. so stimmen, mit irgendwelchen Bildern, die nicht so stimmen. Por exemplo, dia 10 de junho, dezenas de milhares de pessoas protestaram no Brasil. Zum Beispiel am 10. Juni haben Tausende von Menschen, Hunderttausende von Menschen in Brasilien protestiert. Mas dezenas de milhares contra o golpe. Gegen den Staatsstreich. Numa frente única de pessoas a favor de Dilma, até nós, que Also nós alle, somos contra die Dilma. von der PT noch sind und wie wir, linke Jugend. Já se pode ir comer por isso aqui. Ah, tá bom. Da reden wir weiter. Então vamos. Sim, sim. Mas diga. Diga. O fim da frase. No 10 de junho. E na média não apareceu. E não apareceu, e dezenas de milhares. Mesmo no Brasil? No Brasil, agora, eu sei porque... A média não. Não. Und in Brasilien selbst, die Medien haben es verschwiegen. Wenn man nicht dabei gewesen ist, dann hätte man das eigentlich nicht erfahren. E com uma frente única, ou seja, estava todo mundo de esquerda und praticamente. es war praktisch eine ganze Bewegung, also von unterschiedlichen Positionen, die aber wirklich wie eine Eins standen gegen diesen Streich. E esse é um problema. Und das ist ein Problem. Claro, porque até um limite a mídia controla. Denn das heißt, also bis zu einer gewissen Größe kann die Medien, Digo das kontrollieren. Digo isso por causa das Olimpíadas. Zum Beispiel wegen der Olympischen É Spiele. possível que, diferente da Copa do Mundo, que foi Amazonas, Porto Alegre, denn anders 7.000 quilômetros, denn anders als bei der WM, wo es sehr viele unterschiedliche Stellen waren, also Rio de Janeiro, Nordeste, Amazonas und so, das war sehr... Olimpíadas Und die no Rio Olympischen de Spiele Janeiro, sind nur in Rio, praticamente. also fast nur in Rio. Então é possível fazer pela mídia isolamento. Also das heißt, Medien können da ein bisschen isoliert nur zeigen, die Hurra-Bilder Olimpíada. und die anderen mal weglassen. E praticamente impossível de haver protestos que apareçam na mídia. Und damit also ist es sehr schwer, dass Proteste in den Medien überhaupt realisiert werden und gezeigt werden. Mas eu concluo. No ano passado, eu pessoalmente, Aber letztes Jahr, nur zum Schluss zu kommen, apesar dos 52 anos, obwohl Miranda schon 52 ist, hat er letztes Jahr da ocupação de estudantes secundaristas em 200 escolas, eu estive ocupando no estado de São Paulo. war Miranda auch bei den besetzenden Studenten, die also 2 Unis und Schulen besetzt hielten, hat er mitgemacht, obwohl er schon 52 ist. E neste momento, Mas é jovem de cabeça, Lisa. claro, todo revolucionário é. Jeder Revolutionär ist es. E neste momento, Und in tem diesem Moment 50 escolas públicas contra a corte. Und in diesem Moment sind Proteste in 50 Schulen, die gegen den Streich sind. 50 escolas no Ceará, Also 50 in 60 Ceará. no Rio de Janeiro, Oh, also 50 in Ceará, das ist... 110 em Porto Alegre. Moment. Oh, liebe Leute, jetzt müssen wir Also zusammen. 50 im Nordosten,
60 in Rio, 110 in Porto Alegre. Porto Alegre, das ist im Süden, an der Küste. Ou seja, neste momento, In diesem muitos Moment jovens, sem experiência ainda, mas estão sind lutando contra sehr viele os ajustes. junge Leute, die noch nicht so viel Kampferfahrung haben, aber die jetzt wirklich protestierend in ihren Schulen da. Independente das Olimpíadas, com certeza teremos grandes lutas neste ano no Brasil. Und unabhängig jetzt von den Olympischen Spielen wird es große Kämpfe in Brasilien geben. Claro, e vocês podem acompanhar. Und das könnt ihr ja ein bisschen mitbekommen. Enquanto o Zuckerberg ainda deixa, Oh, no Facebook, solange Facebook das also zulässt, Zuckerberg, porque na und das televisão, offen hält. pela mídia é difícil. Wir müssen in Etten alle, hat er auch ein Ding, ja? Então nós vamos acompanhar que vamos ter muita luta e com Kann es certeza ja weitergehen. teremos vitórias. Also, und es wird dieses Jahr sehr viele Kämpfe geben. Es gibt bestimmt sehr viele Niederlagen, aber wir hoffen auch, dass wir auch einige Siege erreichen werden. Also Como é que é? die Würstchen stehen schon da. Bora comer. Ah, é, vamos comer, as salsichas estão prontas. Fantasia.